Sabala Jungs und Mädels, erstmal wünsche ich euch allen ein frohes neues Jahr und ich muss mich bedanken für die Unterstützung bei den letzten paar Videos. Vielen Dank. Diese Woche geht's leider nicht ins Tal der Eschen, sondern weiter mit meiner Suche nach meinem ersten Huchen. Für alle, die schon gespannt auf Teil 3 vom Tal der Eschen warten, keine Sorge, der kommt nächste Woche. Es war schon eine ganz schöne Zeit her, seit ich das letzte Mal an dem Fluss war. Die Bedingungen waren gut, aber der Schneeregen und der kalte Wind echt ekelhaft. Trotzdem habe ich die Ruhe sehr genossen und auf den einen, alles verändernden Biss gewartet. Es ist sehr schnell dunkel geworden und dieser große Forellenlaichplatz war an dem Tag das einzige Zeichen darauf, dass der Fluss wirklich Bewohner hat. Ich bin mir aber ziemlich sicher, dass der Fluss nicht nur Forellen, Eschen und Koppen, sondern auch den ein oder anderen Huchen behaust. Also bin ich ein paar Tage später zurückgekommen. Wie man unschwer erkennen kann, war es deutlich kälter als am anderen Tag. Mein Plan war, eine andere Strecke als letztes Mal zu befischen. Bevor ich aber überhaupt zum Fischen gekommen bin, habe ich erstmal ein Wunder des Winters bestaunen müssen. Es war schon ganz schön spät und bisher hat sich nichts gerührt. Die Dämmerung ist aber die beste Zeit und ich war gespannt auf den letzten Spot des Tages. Leider.
leider mal wieder ein Satz mit X. Aber so ist es beim Huchenfischen. Und ich habe trotzdem jedes Mal Spaß und lerne auch durch eure Tipps jedes Mal was Neues dazu. Irgendwann wird es passieren. Und je länger es dauert, desto belohnender wird es sein. Trotzdem hoffe ich aber, dass es nicht mehr allzu lang dauert. Wenn du den Wilde Fische YouTube-Kanal noch nicht abonniert hast, solltest du das schleunigst tun, um nicht zu verpassen, wenn ich tatsächlich meinen ersten Huchen fange. Außerdem geht es nächste Woche wieder ins Tal der Eschen. Vergiss nicht, dem Video einen Daumen hoch zu geben, wenn es dir gefallen hat. Vielen Dank und bis nächste Woche.